What a fire, bro, ich sag dir eins mal, du bist ne Ho, yeah, und der Lord knows, dass ich gerade sitze und den Klo, yeah, mein Mann, ich muss gerade kacken und habe sämtliche komische Nacken, manchmal spiele ich mit meinem Finger an anderen Löchern in einen Zwinger, danach, Mann, muss ich dran riechen, Alter, ich muss diesen Geruch ziemlich genießen, sprießen in meinen Nasenflügel und so überquere ich jetzt den Hügel, denn ich bin eine größte Schwuchtel, dicker, so wie Thomas Tochel, ich fuchtel gerne rum an anderen Brüsten, davor, Bitch, kannst du dich nicht schützen, wenn ich dich habe, werde ich dich packen, Alter, die Macken, bin wieder durch mit mir, du kleiner Löch, Mann, ich werde dich einfach wegradieren, so, als keiner wüsste, wer du bist, dicker, erst kriegst du den Todeskiss, auf die Stirn, mit Liebe, dein Höhen, Alter, bekommt noch Liebe, zusätzlich, dass es wieder funktioniert, Mann, Bitch, Alter, ich habe dich richtig schick garniert, massakriert, man, mir fällt kein anderes Wort ein, also, werbe ich jetzt den Stein, um dich mundtot zu machen, du bist im Mond, Alter, ruft jetzt deine Affen, alleine kriegst du leider nichts gebacken, Alter, ich muss kacken, also lass mich doch bitte jetzt in Ruhe, oder willst du Stress, Alter, guck in die Truhe, Da habe ich tausend Texte vorbereitet, ich werde dich verhexen, Alter, und du wirst dich dann verneigen, denn du weißt, Alter, ich bin der Beste, sei lieber leiser, Alter, und hol dir eine schusssichere Weste, sonst komme ich mit der Pistole vorbei, und du weißt ganz genau, ich schieße dann mit Blei, Hi, didadang, Digga, Mann, ich bin einfach so ziemlich frei, Und das sage ich dir jetzt noch einmal, Markus, du bist ein lächerlicher, ausgestorbener Schakal, Und das sage ich dir jetzt noch einmal,